Fünf Männer sind in den Wald gegangen. Die wollten einen Hasen fangen. Der erste war dick wie ein Fass, der brummte. Wo ist der Has? Wo ist der Has? Der zweite rief, da, da ist er ja, da ist er ja. Ja, der dritte war der längste, aber auch der bängste. Der fing an zu weinen. Ich sehe keinen, ich sehe keinen. Der fitte sagte, das ist mir zu dumm. Ich kehre wieder um, ich kehre wieder um. Der fünfte, aber der kleinste, der hat es geschafft. Der hat den Hasen geschnappt und nach Hause gebracht. Da haben sie gespielt und laut gelacht. Hohohoha! Hohohoha! Hohohoha!